Servus Leute, was geht ab? Da ist euer Sumo King, herzlich willkommen zu einem neuen Motovlog von mir. Und zwar, jetzt bin ich grad einmal kurz in der Stadt unterwegs, weil ich einfach mal schauen will, was da alles los ist und wie viele Leute das da sind. Okay, er bleibt einfach stehen und blinkt. Okay. Er ist grad so vor der Bremse runnergegangen. Auf jeden Fall, heute drehen wir mal wieder Runden und schauen wir wieder, was für geile Clips da geht. Ich muss jetzt eigentlich eh nicht mehr dazu sagen. Oh, ich hab ihm so Vorfahrt genommen. Ups. Ja, ich hab grad nicht aufgepasst. Auf jeden Fall, muss ich eh nicht mehr dazu sagen. Ich will die besten Momente wieder zusammenschneiden und will es wieder als Anschluss hinzufügen, Leute. Ich wünsch euch viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog. Euer Sumo King. Servus, bis dann. Was? Ja, schon wieder. Ja, verbindest du schon wieder? Hallo? Servus. Grüß dich. Servus. Grüß dich. Servus. So, das war was für dich, da kann das mitfahren. Da hin? Fahr mal rechts. Ja, aber nicht blinken, hä? Nein, warum denn? Ich hab erst mal schauen müssen, da sagst du, jetzt blinkt die. Übrigens hab ich das Video auch eingeschnitten, wo der Äquator gestorben ist. Das hab ich auch. Das war doch mir sowas von klar. Ja, das mach ich eigentlich nicht. Sowas hilft halt einfach nicht. Ja, weißt schon, uns passiert ein Scheiß und er macht sich lustig drüber, ne? Ja, aber ich. Aber selber, wenn ihm was passiert, ist da doch nicht eine. Warum? Was ist mir denn bis jetzt? Da hör ich schon wieder Mimimi, wenn man einen Alleingang erwischt. Wie, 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 wie? Schön winke, winke machen. Winke, winke und jetzt dreht sie um. Ja, ich hab schon umdreht. Ja, schon, oder? Hallo! Eri! Das geht doch nicht. Du kommst da rauf und er fährt einfach, er fährt einfach in der Wiese umeinander. Ist das geil. Der Wahnsinn. Der fährt einfach, der sitzt in der Wiese drin. Ja, ich hab mir schon gedacht, wo ist er denn jetzt hin dabei? Sag ich, ich muss da unten in der Wiese umeinander fahren. Ja! Was für Sau! Ja, ich weiß auch nicht, da, oh, der steht schon wieder auf der Seite. Geh her, fahr doch zu! Winke, winke! Ja, ne. Mach halt nicht! Ja, mir hat er gegrüßt. Das ist halt der Wahnsinn. Weil wenn ich jetzt da halt. Ja, du bist ja kein Motorrad, weißt? Ja, aber da wird's ja noch zwei Rad mehr. Ja, das ist ja für zwei Motorrad. Ja, eigentlich nicht, ne? Nein. Kannst du ein Auto sein? Genau. Du brauchst für das Ding nicht einmal ein Motorrad. Du bist ein mehrspuriges Fahrzeug. Ja, genau. Das ist ja wurscht. Nein, ist nicht. Nein, ist nicht? Ja. Schon wieder ganz andere Kategorie. Und du hast nicht einen extra Führerschein machen müssen. To, to, to. Also wenn der erste Mercedes vorbei ist, dann geh. Ich darf ja gern hupen, aber es geht halt einfach nicht. Leute, ich überhole jetzt, gell? Ja, voll zusammen. Es ist frei. Frei, frei, frei. Achtung, da überhol ich jemand. Ja moin, wo kommt denn der her? Noch mal einer. Hey, pass auf, gell? Ah, Kruzifix. Hier sind einfach zwei, gell? Hab ich. Wieder schon. Genau, oh ja. Jetzt vor der Kurve. Ja, genau. Sind das für Geisteskranke? Das sind Nasche. Brauchen wir vorher nichts mehr sagen. Oh, oh, oh. La, la, la. Die sind halt einfach schon wieder fort, weißt? Ja, ich denk mir's grad. Schier, die sind einfach weg. Mann, ich blick gar nicht und der andere sauert spät. Also, Hauptsache schneller manchmal ist. Und statt mit dem Fahrrad. Was für Elektrobikes haben sie? Ja, sag ja, das ist aber ein Mopedl fahren. Bei Mopedl fahren, der. Mopedl. Ist das ein Mopedl? Ein Mopedl. Nein, er hat kein Mopedl. Ja, aber der Quad. Ein vierrädriges Spaßgefährt. Ja, da was sich leicht aus der Kurve raushaut. Na ja, da weiß ich gar nicht, was besser ist. Ein land- und forstwirtschaftlicher Ackerschlepper. Wo bleiben sie denn jetzt schon wieder? Ich seh schon wieder kein Schwein mehr im Spiegel. Ja, weil wir die Strecke nicht kennen, guter Mann. Du, geh jetzt, du wirst doch sagen, dass du den nicht kennst. Nein, kenn ich nicht. Und da sind Maisfelder, wenn man aufpasst, da sind lauter Viecher drin. Ja, Sumsebienen. Was für Bienen? Sumsebienen. Sumsebienchen. Was für Appeln? Eine Ape. Eine Ape. Eine Piaggio Ape. Oh, es ist geil. Ja, ja, halt einfach, genau. Sag nicht, ob irgendwas kommt. Ja. Geht schon, geht schon, geht schon. Geil. Der Kommt kein Schwein daher. Ey, doch, da haben wir schon mal aufgefahren, da haben sie doch da irgendwo drin gestanden, oder? Zum Lasern? Da haben sie drin gestanden, in dem Baum. Da haben sie drin gestanden, da haben wir schon mal auf. Was gelasert haben? Ja. Du hast auch die wohl erwischt halt, oder? Das war am Walchensee unten. Echt? Ja, das war am Walchensee und da war. Oh, stimmt! Das hat ja genauso ausgeschaut! Das war am Walchensee und da, wo uns der Motorradfahrer oder so aufblendet hat. Ja, stimmt. Dann sind wir langsam gefahren, dann haben sie gelasert. Ach, stimmt. Oh, ich hab, das war, wow. Oh, es hat genauso ausgeschaut wie da. Ja, es hat genau eins zu eins so ausgeschaut. Ah, geil. Schöne Erinnerung. Da war der eine mit 120 auch fies. Ist so, dann blendet uns der auf. Und da lasern sie. Gott sei Dank nicht in uns, haben sie in unsere Richtung gelasert? Ja. Oh Gott, da haben wir da, oh, stimmt, da haben wir da so Glück gehabt. Gott sei Dank. Ja. Noch drei Häuser. Ja, nein, das hat ja keinen Sinn und Zweck, der Sache dann. Ja, ist echt so. Ja, ist gar nicht so schade. Nein, ich hab mal Vollgas reingebläht. Nicht in diesem Ton, Bürscherl. Ja, brauchst gar nicht zu schauen. Ja, schau mir nicht in den Ton an. Ja. Nervös ist. Ah, ja, jetzt fahr doch zu, Opa! Pixluja! Ja, das ist. Eigentlich wollten wir jetzt allesamt. Ja, das ist halt einfach Gefährdung für den Straßenverkehr, sowas. Ist ja das gewesen? Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Er spielt mit dem Gas. Ja, brauch ich gar nicht anfangen. Alter, da weißt nicht, was für einen Gang das du nehmen sollst. Ja, ist echt so. Im dritten sowieso und im zweiten drei, da bei mir. Wie viel Britz da, ja, weg. Also ich hab noch kein Problem, ich kann meine voll untertourig fahren. Ja, ich kann zwar, aber ich mag's nicht. Jetzt ausgewichen. Den hab ich nicht erwischt. Punkt für dich. Wuhu! Oh, lebe Musch. Jetzt kommt der Harley. Wow, Bruder, übertreib einmal. Du darfst nicht immer so runterbremsen, wenn ich neben dir fahr. Ja, dann fahr ich nicht neben dir. Ich wollt's grad sagen, ich hab den nicht einmal gesehen, also. Bin noch schön vom Gas runtergegangen. Ja. Ja, scheppern tut er schon gescheit. Kann auch nichts dafür, dass ich so eine damische Motorbremse hab. Ja. Motzen, wenn der kalt fährt. Ja. Mit der Arsch, weil bremse nicht so schnell. Nein, nein, nein. Nur am Motzen. Nur am Motzen. Oh. Es fährt sich auf Schudderwegen. Ja, entweder noch schlimmer oder besser. Nein, aber besser geht fast nicht. Okay, okay, okay. Oh, leck mich am Arsch. Ja, die Straße da ist schon echt extrem. Da peidelst du durch. Au, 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 au. Ja, da schüttelst du dich schon gescheit durch, ey. Oh, sacra, wo haben denn die schon wieder ausdonnert? Ja, die sind halt ein bisschen schief unterwegs. La, la, la. Jetzt geht die Singerei wieder los. Jetzt geht die. Ja, Entschuldigung. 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 Entschuldigung, ein bisschen zu viel gesoffen. Entschuldigung. Du auf. Los, geh. Dein schöner Audi. Kusch. Kusch, kusch. Ja, der schaut schon schön. Du Scheiße machen. Nein, überhaupt nicht. Ja, ja. Bis der drei fährt. Oh, Polizist. Ah. Ja, genau. Ah, oh, die fahren uns so nah, hey. Die holen uns so ab. Ja, ich denk mir's auch grad. Die fahren da jetzt gleich nach. Die schauen schon so. Ja, aber sie kommen nicht raus. Wie, halt keiner auf. Das Plan hat die schon eingeschaltet. Nachher blinkt der so. Oh, ja. Ah, 701. Der, Vorsicht! Also auf jeden Fall darf ich jetzt die Kurve nicht im Drift nehmen, weil sonst. Ah, wurscht. Ah, die haben so weit hinten. Ja, genau. Wenn sie da fängt. Nein, nein, die haben nicht weit hinten, das hab ich schon gesehen. Ja, ja. Aber dann führ ich mich auf, wenn sie mich jetzt aufhalten, dann führ ich mich auf, weil da fährt ein Großfahrer umeinander, lauter Simsenfahrer, die was auf einem Radler hinfahren, dann halten sie uns auf. Die was nicht einmal was tun, die was mit 33 durch Cham fahren. Ja, das denk ich mir auch grad. Das war jetzt wieder so ungerecht. Aber 100 pro. Meine Maschine ist legal. Die haben bei der nächsten Gelegenheit 100 pro hinten dran. Wenn's 4 km. Überhaupt nicht. Ich bin dabei, da kommt keine Polizei. Ja, das stimmt allerdings. Ja, und ich bin dabei. Ja, Leute, ich hoffe, der Motovlog, der Ausflug hat euch gefallen. Ich bin absolut fertig. Es ist schon wieder, keine Ahnung, 8:06. Da sind wir wieder um 1 losgefahren, sind wir wieder die ganze Zeit nur am Motorrad gefahren, nur am Blödsinn machen. Schon wieder einen Haufen Kilometer zurückgelegt. Und ja, Leute, ich tät mich auf jeden Fall freuen, wenn's mir abonnieren darrt und wenn's mir ein Like geben darrt, damit's nix mehr verpasst und dass ich weiß, dass euch das Video gefallen hat, Leute. Wir hören uns bis die Tage. Servus. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.